Bischof von Limburg, Thebats van Elst, wartet seit genau einer Woche in Rom auf eine Audienz bei Papst Franziskus. Morgen soll es nun soweit sein. Dann kann der Bischof dem Heiligen Vater erklären, warum seine prunkvolle Residenz möglicherweise rund 40 Millionen Euro gekostet hat und woher das Geld kommt. Wie der Spiegel heute berichtet, könnte es aus einer grauen Kasse stammen, die in Limburg mit rund 300 Millionen Euro gefüllt sein soll. Mehr von Kurt Eickhoff. Papst Franziskus spricht heute in Rom zu Tausenden, aber wieder nicht mit Franz-Peter Thebats van Elst. Morgen endlich die Audienz, wo er sich rechtfertigen muss, jetzt auch für die 300 Millionen Euro, die in seinem Bistum in verschiedenen Unterabteilungen hin und her geschoben werden sollen. In Limburg hat sich währenddessen ein regelrechter Bischofstourismus entwickelt, die Suche nach den verschwendeten Millionen für das Fotoalbum, dazu Original Bischofsknödel zum Mittagessen. Wir gehen halt mit dem Bischof, kommen alle runter von der Autobahn und wir wollen alle den Dom sehen. Ich komme aus Köln. Ich wollte mir das heute mir ganz Bild angucken. Das gehört bestraft. Wie jedes andere, wenn so ein Vergehen ist. Aber wohl nur ein moralisches Vergehen, denn die Kirche in Deutschland erzielt jährlich über mindestens 5 Milliarden Euro Einnahmen allein aus der Kirchensteuer. Dazu kommen Erträge aus Immobilien und Unternehmensbeteiligungen und staatliche Unterstützung für soziale Aufgaben wie den Betrieb von Kindertagesstätten. Steuern zahlt sie selbst aber kaum wegen der Gemeinnützigkeit. Und von den Bistümern veröffentlichten Vermögenswerte sollen nur einem Bruchteil des tatsächlichen Marktwerts entsprechen. Teilweise wisse die Kirche gar nicht, wie reich sie ist. Liebe Hilfe. Und sie wollen sich verkaufen, sind zufrieden, dass sie da Einnahmen haben, eine Vermietung und Erträge. Was das für sie eigentlich wert ist, ist für sie vollkommen irrelevant. Doch morgen muss Thebats van Elst Farbe bekennen. Ein Rücktritt nach der Audienz wird nicht erwartet, aber die Predigt im Limburger Dom